Ich grüße euch hier von der Brigitte Nauerlände. Brigitte Nauerlände gegenüber die Spittelauerlände sowie die beeindruckende Hundertwasser-Müllverbrennungsanlage. Ein Landmark in Wien. Ich bin heute auf Ausgang, obwohl es regnet. Die letzten Wochen habe ich wie die meisten Künstler zu Hause verbracht. Das machen wir sonst auch, nur dass wir manchmal raus dürfen und Konzerte zu spielen. Das dürfen wir jetzt nicht, aber am Donaukanal spielen kann man auf jeden Fall. Man kann trotzdem an meiner Kunst im Augenblick teilnehmen, indem man sich zum Beispiel die neue Platte Wildnis, also Wildnis auf Wienerisch kauft, die ich mit der großartigen Ursula Strauß gerade produziert und herausgegeben habe. Man kann auch nach Erdberg kommen, Ecke, Landstraße, Schrottgasse zu meinem Balkon, wo ich noch heute Sonntag und nächsten Mittwoch die letzten beiden von 20 Balkonkonzerten insgesamt spielen werde. Eintritt frei, dauert 20 Minuten, schön Abstand halten, gilt natürlich immer. Ja, und wenn das alles vorbei ist, der Blödsinn, sehen wir uns wieder auf der Bühne, hoffe ich. Ich spiele ein Lied über die Abwesenheit von Freunden bei schlechtem Wetter. Abara, Katabara, wo sind meine Abara, wo sind meine Freunde, wenn die Sonne gescheint? Bokus, Bokus, Fidipus, ich fahr mit dem schwarzen Autobus, wo sind die Kollegen, wenn ich raus muss in den Regen? Abara, Katabara, wo sind meine Abara, wo sind meine Freunde, wenn die Sonne gescheint? Bokus, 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 Fidipus, ich fahr mit dem schwarzen Autobus, wo sind die Kollegen, wenn ich raus muss in den Regen? Ich habe ein Schweißbinderl zum Dram, ich schlaf auf die Nacht in die Strasse und Dram, ich habe einen Rasch und such den Mond, ich warte auf euch, so bin ich es gewohnt. Haberi, Katabhara, wo's keine Hauber, wo's keine Frende, an die Sone tschingt. Bokus pokus, filsipus, ich fahre meine schwarze Nahto kus, wo's keine Holle mani ass- jan-ehrs nói-n-Rey. Haberi, Katabhara, wo's keine Hauber, wo's keine Friendt, an die Sone tschingt. Bokus pokus, filsipus, ich fahre meine schwarze Nahto kus, wo's keine Holle mani ass- wor' seileلهen. Ich war auf der Wieden und im Bratenle, ich war ganz und und in der Höhe, ich war in Thurnbach und stand lang, keine Spur von euch, wo ich dich schon hab. Oh, na, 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 avara, katavara, wo sind meine avara, wo sind meine Freunde, wenn die Sonne scheint, wokus pokus vidikus, ich voll mein schwarzen Autopos, wo sind die Kollegen, wenn ich außer muss in den Regen. Ja, wo sind's? Man sieht sich, danke, auf bald, auf Wiedersehen. Ja, wo sind's? Ja, wo sind's? Vielen Dank.